Yay. Spaß. Ich, ah, Baum, du hast reported. Genau. Elmar Dann liegt erzähl. in Electrical. Ich bin euch beiden gefolgt, ich bin direkt hinter euch. Das ist korrekt, aber du kamst vorher aus Richtung Electrical. Also einmal kurz, ich kann sagen, ich habe Admin geguckt. Ich kann definitiv sagen, viele sind, glaube ich, von euch in Gruppen zusammengeblieben. Und daher könnt ihr euch wahrscheinlich gut gegeneinander ausschließen, oder? Ich habe Ja, Barry sehr, sehr viel gesehen. Klar machen, weil es eine wichtige Info. Lisa ist 100% Crewmitglied. Dass es auch ja nicht Ich war verloren ja auch geht, in wenn irgendjemand Admin, da nachher waren irgendwie auf die nur Idee zwei. kommt, Lisa zu voten. Lisa ist 200% safe. So. Und wieso? Warum kam die Aussage? Weil sie stand auf Medbay Scanner und ich hatte auch den Medbay Task und konnte den nicht benutzen. Damit hat sie den Task gemacht und sie ist zu 100% Crew. Ich würde das gleiche über Baum sagen. Möchte ich auch. Es sei denn, er macht eine riesige Finte, aber das glaube ich nicht. Dass er stand danach auf diesem Scanner. Ich kann jetzt nicht kontrollieren, ob der dann blockiert war dadurch, weil ich schon gescannt habe. Du kannst dich beweisen, aber ich hätte auch den super einfachen Kill auf dich gehabt an der Stelle. Das Wo liegt stimmt. die Leiche? Die Leiche liegt immer noch in Electrical. Und nochmal, TK, kannst du mal sagen, was du gemacht hast? Weil ja, du standst bei Lisa und mir, aber du kamst aus Richtung Electrical. Genau, ich kam aus Storage, hab da die Kabel gemacht, hab dann diesen komischen Kanister aufgesammelt und bin dann in Richtung Lower Engine gelaufen. Da habe ich euch beide gesehen und da ich bisher immer Leuten gefolgt bin, habe ich das auch diesmal wieder machen wollen. Also Und hast du noch irgendwie sonst jemand gesehen in der Nähe? Am Anfang bin ich irgendwann mal mit dem Nils rumgelaufen, den habe ich dann Ja, irgendwie wir aus den Augen waren verloren, irgendwo deswegen habe ich hinten. mir halt neue Leute gesucht. Ich habe dann Barry, glaube ich, bei Admin getroffen. Also ich Ja, habe halt da niemand stand ich. näher an Electric gesehen als dich, Tim. Lukas, irgendwer müsste dir, glaube ich, Richtung Cockpit entgegengelaufen sein. Wer hat den war denn das letzte Mal gesehen? Fuck, irgendwer war mit mir im Cockpit. Elmar habe ich in Storage, glaube ich, zwischendurch Ich war im Cockpit, hab die drei Tasks gemacht und mit mir war, ich glaube, Lukas, der Gelbe. Ja. Gut. Dann war das Shooty und Barry war danach mit mir bei Shields und Storage in Aber du Admin. kannst das bestätigen, dass er dir entgegengelaufen ist und nicht den Vent benutzt haben kann oder ähnliches, ne? Der kam Ich aus kam Richtung von definitiv aus Shield hochgelaufen. Storage. Aus Richtung Ja. von Shields. So. Moment, Shooty kam aus Richtung von Shields? Ich glaube. Wo ist denn Nee, Shields? nee, Moment, Moment, Moment. Doch, ich war Navigation und dann war ich Shields. Das ist korrekt. Ich folge wieder Lisa. Bleib mal mit Barry zusammen, weil wir sind safe. Oder? Okay, fuck it, ich mach einfach Task. Vielleicht folge ich auch Baum. Knapp. Ein bisschen knapp. Ich folge mal Baum. Navigation ist. Nein, du Verräter! Das muss ein Double Kill gewesen sein, weil da waren ja vorhin noch relativ viele am Leben. Ey, haben wir jetzt, oder hast du noch einen, Tim? Beide. Bitte, ich hab danach noch mit Shooty gekillt, aber das war's, nee. Bei sechs Leuten bei 6-Mann Crew gegen 2 Imposter müssen wir, glaube ich, aggressiver Leute rausschmeißen. Also ja. Der Hinweis, dass irgendwie jemand Electrical stirbt und dann Tim genau aus der Richtung kommt und da angelaufen kommt. Ich glaube, das sollte in Zukunft reichen. Also, das Lustige ist, ich habe ihn 2 Minuten vorher gekillt. Aber die und Sache, ich war wirklich auf der Suche von Leuten, um mich dran zu hängen. Well, do, aber ich meine, es gibt so viele Tasks in Electrical, dass die Chance halt relativ groß ist, dass dann Task ist und du kommst angelaufen, direkt aus Storage und sagst, dass du es nicht gesehen hast. Also kann an der Stelle was ein Zufall gewesen, aber ich glaube, das Verhältnis ist jetzt halt relativ. Der ist ja auch oben gestorben, den hast du vom Gang nicht gesehen. Also ich bin ja am Storage, wenn ich wirklich aus dem Storage gekommen wäre, hätte ich ihn nicht gesehen. Es war aber auch einfach wieder brillant, weil ich dachte mir, ist voll super, hier kann ich mal meinen Kanister auffüllen, es sind ja zwei, es sind ja Nils und Taiki. Da kann ich ja mit den beiden rumlaufen. Dann ist Nils weggerannt und ich war so, danke Nils, naja, jetzt hänge ich hier schon rum, ne? Dann zack, war ich tot. Und dann hat irgendjemand ihn gesehen, kann irgendwas bestätigen. Und Nils so, oh, ich weiß nicht, ich glaube, ich war mal irgendwann in Storage, vielleicht war er da ja. Ich so, ah, toll. Aber ich finde auch, Nils und ich haben das gut gelöst, ja. Also Nils war fishy vom Verhalten her, ich hätte viel getippt. Aber dass du das machst, hätte ich niemals gedacht. Entschuldigung. Wir hatten aber auch Glück, dass keiner vor Ablauf unserer Killzeit da zu den Asteroiden gelaufen ist. Nee, ich habe vorher das Licht ausgemacht. Ich habe mir auch Kontakt zu mehr Leuten suchen müssen, glaube ich. Ja, im Nachhinein schon. Ich meine, Tim ist noch mit uns mitgelaufen, aber ich meine, er war derjenige, den zumindest ich in Verdacht habe und es reicht halt nicht, sobald irgendwie noch der Zweite. Auf jeden Fall, ja. Ehrlich. Und das ist ja dann auch passiert. Ich war kurz vorher in Admin. Ich habe mir gedacht, okay, die laufen da alle oben rechts irgendwo rum zusammen. Dementsprechend, ja, da sind sechs Leute insgesamt. Einer ist Cafeteria, lauf mal nicht Richtung Cafeteria, guck eher unten so. Und ich hatte ja recht, dass oben rechts dementsprechend irgendwo dann die Imposter sein müssen. Ja. Aber dass es so abläuft, habe ich nicht gedacht. Lasst uns mal starten, weil ich nur noch ein Spiel dabei bin. Okay. Okay, passt. Viel Spaß. Ja, Let's go. auf jeden Fall vielen Dank für dieses Koop-Kill, Nils. Das lief genau wie geplant. Ich war sehr Ja, überrascht, sehr befriedigend. Zumindest. Wo ist die? Barry? Gute Frage. Ich habe gerade Entschuldigung, den, ich habe einen Knopf zum Muten. Ich habe die Leiche bei O2 gefunden. Die liegt quasi direkt hier vorm Blätterschredder oder so. Wobei, nee, das schmeißt mal raus, aber. Ich bin gerade bei O2 reingelaufen, habe noch den Button gesehen zum Drücken und da hast du gleich gedrückt. Ja, ich hatte erst die falsche Taste Aber ich gedrückt, muss sagen, deswegen- ich habe dich nicht gesehen. Wo standest du da genau? Ich stand quasi auf der Leiche und hatte gerade die falsche Taste gedrückt und dementsprechend musste ich nochmal drücken. Okay, ich habe Ich weder hab Barry Barry da noch die reinlaufen Leiche sehen. gesehen, ich habe nur den Bot gesehen zum Reporten und konnte nicht mehr drücken. So, Baum war auf jeden Fall auch bei O2 drin, habe ich über die Kamera gesehen. In O2 war ich nicht drin, nein. Das stimmt nicht. Ich weiß nicht, wo du das gesehen hast, aber das ist eine. Ja, auf dieser Kamera. Von der Kamera kann man auch nicht in O2 reingucken. Man kann höchstens sehen, ob Ja, jemand aber auf es gibt der ja nur Richtung den kam. einen Eingang. Also die außer Kamera deine war Imposter. aktiv, das kann ich bestätigen, habe ich gesehen. Ja, ich stand vor der Tür, vor der Kamera und habe die ganze Zeit Nils beobachtet. Und Aber ja, ich war Kamera gesehen. am Anfang mit ein paar Leuten in Weapons und hab Asteroiden gemacht. Ich glaube, Elmar und Lisa waren da noch. Und Ja. ich bin an O2 eigentlich stracks vorbeigelaufen Richtung Navigation. Aber ich bin noch nicht mal in Navigation angekommen, sondern bin dann nur stracks weiter Richtung Lights, als Lights gecallt wurde. Da ist mir bei Ich habe Lights. dich aber nicht gesehen, Baum. Also ich meine Bei auch Lights, nein, Okay. als die Lights Also- ausgegangen sind. Also der Kameramann hat Baum im Raum gesehen mit dem Toten. Die einzige Person, die Baum entlasten könnte, Lisa, hat ihn gerade nicht entlastet. Sehe ich das richtig? Also Lisa und ich waren. Ah, Moment. Also ich meine nur, es sind die Lichter ausgegangen und ich habe nur Elmar noch gesehen. Wir waren alle in Weapons vorne und ich weiß nicht, ob Baum da rumgelaufen ist. Vielleicht hat Elmar Baum gesehen in die Richtung laufen, aber Baum ist Einmal. rückwärts. Letzte Chance für Baum. Baum ist nach unten gelaufen von Weapons. Das dachte ich auch. Nochmal mit der Kamera. Ich bin da südwärts gelaufen. Ich weiß, dass es super schlecht für mich aussieht, aber das mit der Kamera, sorry, aber ich bin an Navigation vorbeigelaufen. Ja, aber ich war nicht in O2. Ich weiß nicht, was du mit der Kamera gesehen hast, aber die schaut nicht in O2 rein, die schaut in Gänge. Und ja, ich bin diesen Gang runtergelaufen. Ja, aber es Und- gibt ja nur die eine Tür bei O2. Deswegen kann man mit der Kamera sehen, ob da Leute drinne waren oder nicht. Aber bei der Kamera kannst du doch gar nicht gucken, ob da jemand aus Weapons kam oder O2, oder täusche ich mich gerade bei der Kamera? Eben. Doch, Also- man sieht den Gang nach oben und den Gang nach links auf der Kamera. Ich meine, das ist davor abgeschnitten, oder? Okay, warte. Hat der Kameramann gerade jemanden beschuldigt und jetzt nicht geskippt? Okay. Ihr verwirrt mich. Oh, und ich dachte gerade, ich wäre gestorben. Nee, aber Barry, du warst in Admin. Wie bist du da wieder rausgekommen? Zu Fuß? Hä? Du bist aber nicht an mir vorbeigegangen. Hast du den Vent genommen? Nein, ich bin zu Fuß rausgelaufen. Was soll Ich er auf habe diese beim Frage Admin-Table geguckt und bin Ja. nach unten raus. Aber ich habe dich Links nicht, und runter. ich habe dich nicht gesehen. Wie der, Können wir es kurz ein bisschen strukturierter machen? Schuti, kannst du einfach mal kurz berichten, was passiert ist? Sonst ist es ein ganz schönes Chaos. Okay, also Barry ist nach Admin rein, ich auch. Ich habe dieses Quest gemacht gleich beim Eingang von Admin. Das heißt, ich hätte ihn sehen müssen, wie er wieder aus Admin rausgeht, habe ich aber nicht. Also, Judy, ganz kurz, du musst ziemlich blind sein. Selbst wenn ich Imposter wäre, ich würde doch nicht, wenn ich dich da oben an den Tasks sehe, unten im Raum venten. Wie doof wäre ich denn dann, bitteschön? Da war nicht mal Licht aus oder sonst irgendetwas. Ich bin an dir vorbeigelaufen Richtung Storage und dann bin ich nach rechts Richtung Cockpit. Kann es sein, Schuti, dass du dein Panel offen hattest bei dem Task? Ja, Und das natürlich, nicht klar. gesehen? Aber konntest du den Gang einziehen? Aber ich sehe doch am Rand vom Panel, sehe ich immer noch, was abgeht. Ja. Ich bin da aber durchgelaufen, also irgendwie bist du blind. Also Für mich entweder, bist du, ja, also entweder ich bin blind oder du hast vielleicht auch aus Versehen den Vent benutzt. Da ich ihn nicht benutzt habe, du bist für mich durch die Aussage gerade ziemlich verdächtig, sagen wir es mal so. Nochmal klar? Weil ich glaube, du möchtest mir gerade einen reindrücken. Ich sag nur, was ich gesehen habe oder eben nicht gesehen habe, und ich bin den ganzen Raum abgegangen und habe dich nicht mehr gesehen. Also ich würde mal mit Baums Vorschlag d'accord gehen, Leute frühzeitig ein bisschen aggressiver rauszuwerfen, und würde tatsächlich diesmal für Barry wählen. Der auch letztes Ja, wobei Mal schon diesmal auf der gab's keine Leiche Toten, stand ne? und sie nicht, Also- nicht reported hat. Ich Weil er den Button falsch gedrückt hat. Da voll und ganz zu. Also Oder? für Barry. Barry hat schon die erste Judy, nicht reported, weil der Button verfehlt kurz. angeblich, oder? Ja. Ich brauchte eine Sekunde länger, super. Judy, wie viel Prozent bist du sicher, dass es Barry ist? Dass Barry Also ich müsste wirklich extrem blind sein, und ich versichere euch, ich trage meine Brille, ich sehe es. Und ich habe ihn nicht gesehen aus dem Raum rausgehen. Okay, also ich kann auf jeden Fall sagen, dass es Nils nicht ist. Ey, das ist so. Ja. Ja, ich war die ganze Zeit mit Tim unterwegs. Ja, probieren wir es Also, mal. brauchen wir. Also ja, dann. Ich kann Elmar übrigens relativ gut clearen. Bei Baum bin ich mir nicht so ganz sicher. Ich hatte Dann halt haben wir Baum und also ich hatte die, Also- die Specimen. Dann, wer folgt Baum, ich folg Schuti. Dann folge ich Baum. Ich bin mal auf. Also still. Echt jetzt? Psst. Ja, okay. Also, Nils ist die ganze Zeit Baum gefolgt, ich bin Schuti gefolgt und Nils ist tot. Also, Nils ist bei Lower Engine vor der Türe. Die Tür war gerade blockiert, sie ist aufgegangen, ich sehe ihn da. Aber ich muss es trotzdem fragen. Taiking, du warst kurz weg von mir. Ich war kurz bei den Kameras. Hab euch auch verloren, als Lights gecallt worden sind. Wo genau bei Lower Engine? Einfach mit dem Oh, genau. Das ist gut zu wissen, wo Also ich bin mir eigentlich hundertprozentig sicher, dass es Baum ist. Im Zweifelsfall schmeißt mich raus und danach Baum. Wieso Baum? Wieso? Weil Chuti, dem bin ich 99% der Zeit gefolgt und das eine Mal, wo ich ihm nicht gefolgt bin, ist er oben gewesen. Achso, er könnte natürlich mit den Events gegangen sein. Die sind aber ein bisschen langsam hier, die Dann wäre ich verdammt schnell mit den Vents, ja. So gut bin ich nicht. Also, ich sehe irgendwie gerade mein Fenster nicht so ganz. Also, wie gesagt, Nils ist die ganze Zeit Baum gefolgt und jetzt tot. Also ganz kurz, Baums Fenster ist sehr offensichtlich. Lisa und ich waren in Lower Engine, da war keine Leiche, da ging das Licht aus. Dann sind wir beide zusammen von Lower Engine zu Electrical, haben das Licht gefixt. Und als wir es gefixt hatten, kam Baum in Electrical gelaufen. Er war also sehr nah bei Lower Engine. Das stimmt. Als wir raus sind, sind wir beide raus und die Tür ging zu zwischen uns und Baum. Also Lisa und Elmar, ihr könnt euch gegenseitig decken, korrekt? Extrem, ja. Ja. Okay, und Taiki war echt oft bei mir. Wir haben uns kurz aus den Augen verloren, deshalb kann ich nicht 100% sagen. Also als ich ich bin natürlich durch Lower Engines durchgekommen, klar, ich bin ja dann zu Electrical rein und ja, Nils ist mir hinterhergelaufen, aber gerade als Light gecallt worden sind, bin ich halt auch direkt hin, um es zu fixen und auf einmal war Nils dann halt nicht mehr da. Also ich weiß noch, dass ich euch beide, Chuti und Tim, im Reaktor rumstehen Ja, das ist aber der klassische Move, jemand shadowt mich, also mache ich das Licht aus und kill ihn danach und behaupte danach, er hat mich im Licht verloren. Ja, genau, und ich kill ihn genau mitten auf der Kreuzung, nachdem ihr genau zwischen... Nee, auf der Kreuzung hast du ihn nicht. Ganz kurz, Schuti, Taiki kannst du einigermaßen klären, oder? Also ich habe ihn kurz aus den Augen verloren. Ich würde sagen, zu 95% kann ich ihn clearen. Baum überhaupt nicht. Ich will mal Baum rausschmeißen. Ich würde auch mal auf Baum voten. Wir halten dann den guten Key mal als den nächsten... Ja, logisch. Also, genau. Wenn es Baum nicht ist, dürft ihr mich gerne rausschmeißen. Aber ich denke, das hat sich jetzt gerade selbst erledigt, oder? Herr Baum. Ich weiß nicht, wie ich das Spiel gewinnen soll. Das war einfach so vorbei. Also, wir sind uns einig, ich war es nicht. Jetzt aber ja. Einmal kurz, Chuti, ne? Wer war der zweite? Echt so blind. Ja, Barry. Du bist echt so blind. Ich bin an dir vorbeigelaufen. Echt? Wirklich. Ja. Nein, echt? Oh mein Gott. Du bist so blind. Ja, in dem Moment war es leider vorbei. Wer war der Zweite? Barry. Ja, Barry. Ja, ich war der Zweite. Hast richtig geraten. Du bist an mir vorbei. Ich bin an dir vorbeigelaufen. Ich bin durch die Tür raus und Richtung Storage. Dann war das Vorhersehung. Das ist schlechtes Karma. Mit 7 Spielern halte ich 2 Imposter zu viel. Also da hat der Imposter gar keine Chance mehr. Die Crew keine Chance mehr. Ja. Ich bin mal raus. Ein Doppelkill. Ja, aber da müssen wir dem Imposter ein bisschen was geben, oder? Weil ein Imposter gegen 7 Spieler ist echt krass. Ja. Tschüss. Oder 6. Ciao. Schönen Abend. Tschüss. Einer gegen 6, das machen wir wieder mal. Die Lobby müssen wir dann aber neu starten.